Scheiß auf die Pilze. Brauch keine Schwein. Aber vielleicht die Mana-Pflanzen. Da wieder. Ein Strauß Heilpflanzen. Hey, der Profi der Abwehr. Und der Schlung. Da geht's in den Graben. Geht nui. Zum Plaza. Zum Nakatomi Plaza. Den hau ich aus der Rüstung. Diesen Pappenheimer. Hey, du hier. Da wird was geboten. Bei dem Gesindel. Hier ist kein Platz mehr. Alter. Kein Platz für den Helden? Kann nicht sein. Hier, seinen faulen Zauber. Vorsicht, die kommen angeturnt. Und hau dir die Hucke voll. So, der Herr Magier, nix dabei. Nochmal Schwein. Den da hinten schick ich mal eine Einladung, oder? Damit er vorbeischaut. Hey, du, gell? Nicht so stürmisch. Hoppala. Jetzt, Mann, ich klatsch mir gleich aus der Rüstung. Hey, du hier. Ich glaub, da sind wir richtig. Und da warten die Kerzen am Fenster, gell, hat er gesagt. Pass auf, ich schau mal noch. Grüß Gott, ich bin's. Der Held des Hauses. Du bist Snuff? Wer bist du? Wie bist du hier reingekommen? Jilvi schickt mich. Ich soll dich in die Festung begleiten. Jilvi? Ah, die Frau mit dem Bogen. Sie wollte mich hier rausholen. Ist die Luft rein? Nein, warte hier. Ich vertreib schnell die Untoten. Du bist der Koch des Königs? So sieht's aus. Mein Fleischwanzen-Ragout hat ihn damals beeindruckt, sagt Lord Hagen. Du kennst dich doch bei Hofe aus. Wer ist Dakka? Oh, eine sehr mysteriöse Dame. Eine Vertraute des Königs. Seine beste Spionin. Seine Geliebte. Es gibt viele Gerüchte. Was denkst du über Dakka? Ich denke gar nichts. Ich koche. Ich weiß nur, dass sie seit einer ganzen Weile verschwunden ist. Man sagt, sie befindet sich auf Reisen. Dakka ist gar nicht in der Burg? Als ich zuletzt in der Burg war, war sie nicht da. Das heißt aber nicht, dass sie jetzt nicht da ist. Gut, dass du da bist. Ja gut, der Koch spricht in Rätseln, gell? Pass auf, eine Brotzeit. Im Nachtkastl. Eine Paprika, natürlich. Ja, gut. Und dann marschier ich jetzt, wo möcht ich denn jetzt hin? Was haben sie denn da? Ach so, alles verrammelt. Die Untoten. Noch nicht tot, also. Ein paar haben wir noch. Bienvenido. Ja, pass auf, Schilingi. Jetzt müsste der Weg frei sei, oder? Normalerweise. Jetzt is die Frage, kummt er los oder muss ich uffischauen? Frohe Botschaft. Der Weg ist frei. Gut, dass du da bist. Ist die Luft rein? Die Untoten werden uns nicht mehr stören. Gut, schnell zur Festung, bevor wieder welche kommen. Die Luft is rein, allerdings net mit Perwoll gewaschen. Oh Gott. Ja, Nachschlag. Ja, bumm, geht her do. Die rauchen Pfeifen. Die Hamperer. Ja, Snuff, wie schaut's denn aus? Der hat hochgerest. Der hätt ruhig e bissel hinglangen können. Das is ein faule Koch. Pass auf, die haben jetzt zerprügelt, gell? Da kommt der Koch daher. Teleport ist aktiviert. Und dann schauen wir mal. Da rein, oder? Da die Song. Wie schaut's denn aus? Gehst du mit, ha? Ah, du! Das war's, die Untoten sind weg. Puh, ich dachte schon, wir schaffen es nicht. Schau, die Wachen machen das Tor auf. Cyra, da is. Moment, komm gleich. Jetzt möcht ich abräumen. Hey, du schon. Der Kerker. Im Kerker, was gibt's denn da? Die Statue, die ich brauch. Ja gut, gehen wir lieber plaudern. Fräulein Cyra, wo steht noch? Du? Langsam wird's albern. Was machst du hier? Zuerst verrätst du mir, was du in meiner Festung willst. In deiner Festung? In der Festung des Königs. Was tust du hier? Ich suche Dakka. Du hast sie gefunden. Was willst du von mir? Du bist Dakka? Ja, in Zorn-Jara bin ich das. Warte. Diego schickt dich, nicht wahr? Was will er? Woher weißt du, dass Diego mich schickt? Ich habe dich seit der gespaltenen Jungfrau im Auge. Dass du Diegos Schützling bist, merkt ein blinder Hund. Nun, Cyra, Dakka oder wie auch immer du wirklich heißen magst. Diego braucht dich. Er kann Lord Hagen seine Unschuld beweisen. Das geht jetzt nicht. Du kannst Diego doch nicht einfach im Stich lassen. Ich habe keine andere Wahl. Hagen ist verschollen. Verschollen? Der Narr ist mit unseren besten Männern ausgerückt, um Druahang in der Bastion zu stellen. Er ist nicht zurückgekehrt. Dann ist Hagen also tot. Oder schlimmer. Wir werden sehen. Willst du etwa... Ich gehe zur Bastion. Wo ist sie? Am Osttor. Wenn du unbedingt gehen willst, nimm die Brücke auf dem Hofplatz zum Arenaviertel. Ich lasse sie für dich entriegeln. Ich hab mich damals ganz schön verplappert. Ja, das hast du. Den Hinweis auf den Tempel konnte ich gut gebrauchen. Kein Wunder, dass Dantero den Tempel gefunden hat. Du hast mich gemolken wie eine Zibbe. Dantero? Das ist einer von Hagens Männern. Mit dem will ich nichts zu tun haben. Was kannst du mir über Drorhang erzählen? Er war mir nie besonders geheuer. Zu glatt, zu kompromisslos. Aber wir haben jeden Mann gebraucht, den wir kriegen konnten. Drurhangs Söldner hatten sich mehrfach bewiesen. In Nordmar, in Varant. Auf Heshir? Auf Heshir? Einen solchen Befehl hat Hagen nie erteilt. Wer dann? Rhobar der Dritte? Niemand. Wenn Drurhang Heshir angegriffen hat, dann hat er hinter unserem Rücken gehandelt. Hat Drurhang die Untoten beschworen? Das wissen wir nicht. Aber sie greifen ihn nicht an. Einige gehorchen ihm sogar. Ja, Leit, ich dät mol sagen, den Drurhang müssen mer mol einen Besuch abstatten. So, was hammer da unten? Pass auf, ein Kistel. Roter Tränenpfeffer. Ja, gut. Vielleicht brauch ich mol. Wo ist Elixier der Stärke? Ah, du! So, hier wieder. Der Suppenkoch. Ein Paladin. Wie schaut der drum aus? Habt ihr noch was für mich? Was für eine ruppige Gestalt. Pass auf, da ist nix, oder? Beliars Blut. Paar Statuen. Ich mein, ich bin der Held, ich brauch das. Hey, du ja. Was gibt's? Ich möchte mir deine Waren ansehen. Eine Händlerin, was hat die Schöns? Ich könnt ja gleich mal. Flamberge. Katapulten. Langschwert, eine Sichel. Streitkolben. Scheiß drauf, raus damit. Brauch keinen Schwanz. Die Rune der sieben Winde. Vier Winde. Das ist ja. Das ist ein Unterschied. Questgegenstände. Ach so, ja gut. Zumindest bin ich meinen Krempel losgeworden. Scheiß drauf, nimm mit. Wenn's schon umsonst ist. Ein Großschwert. Das Gute ist, da meckert keiner, gell? Da kannst du dich bedienen, wie's magst. So, da haben wir einen Balkon. Wie schaut das aus? Wie sind die Aussichten? Wir haben relativ düstere Zeiten, gell, muss ich zugeben. So, da haben wir noch eine Statue, die ich nicht brauch. Mitnehmen tu ich trotzdem, gell? Ja, pass auf, die Rune der vier Winde. Der sieben Winde. Nimm die hier. Kann besser sein. Eine hohe Rune. Aha. So, was haben wir da? Der König? Ein Söldner? Der Dämon. Ja, da ist ja der Robo. König Rhobar? Rhobar ist tot. Ich habe ihn erschlagen. Xardas hat gesagt, Die Schatten, sie kehren zurück. Ja, gut. Ich glaub, ein bissel verwirrt. Die Armschienen des Edelmanns. Da schau her. Ja, was hammer dann da schun? Rhobar sei Kisten. Raum ich aus. Die Drachenjäger-Armbrust. Das Amulett. Ich. Da ist ein Teleporter. Wer ist da? Syra, ach so. Die hängt da erinner umeinander. Wie schaut's denn aus mit Tränken, hä? Da könnt ich noch ein bissel was brauchen. Oh Gott. Wird das. Die Armschienen des Streiters. Du, warte mal. Des Feldherrn. Weg das. Meine ist besser. Und? Nix und, bin fort. Geht ans Eingemachte. Pass auf, da geht's oi. Und da hammer noch e Kistel. Extra für mich. Ja gut, dann bin ich fort. Sonst, mein ich, kommen wir nicht vorwärts. Alter, meine Rune. Ja gut, so schnell ist er wieder nicht. Pass auf, da ist zu, gell? Mal schau, wie ich da aussehe. Verfluchte Untote. Sie haben die Oberstadt zurückerobert. Die Untoten? Pass auf. Hammer gleich. Warte mal. Söldner, was ist da? Das ist Zündler. Ja, Söldner, abtreten. Hey, ich mein, das waren Untote. Um Gottes Willen. Da hinten hammer eine Mana-Pflanze. Nimmt mit. Für den guten Zweck. Pass auf, Sturm auf die Bastion. Ja, Richtung, hä? Okay, Buam. Steht die Bastion da drin? Ich hau dich zu Klump! Ja, ja, da, hä? Die Manieren. Dich! dich zum Frühstück! Frühstück. Morgen gibt's ein Frühstück. Ja, der ist gut. Den Prügel herkriegen, blau. Ein Ogerblatt. Du, gell? Die hat sich nicht vorgestellt. Wenn sie nicht vorstellt, wird erschlagen. Au. Genau auf den Suppentopf.